Aus dem Weg, Twiggy. Wir könnten sie viel besser beschützen, wenn sie uns reinen Wein einschenken würden, zum Teufel nochmal. Wir brauchen ihren Schutz nicht. Aber hey, vielleicht wollen sie und ihre Muchachas, naja, sie wissen schon, zu meinen Gespielinnen werden. Wir spielen nicht mit Weicheiern. Seien Sie froh, dass Sie meine verletzte Schuld erwischt haben. Kobler. Hörst du das? Kommt aus dem Unkleideraum. Ach du Schande. Ist ja ekelhaft. Holen wir ihn runter. Sieht aus, als könnten wir doch was für Sie tun. Du schenke ja. Ab Ort, du schützt. Du // Ich werde sieh. Hörst du es. Dr. Wie seht sie dort auch. Jen、 irmisch.